Wie versprochen, berichte ich euch heute über die Engel des Schutzes. Alle Engel geben dir Schutz. Immer dann, wenn du Schutz und Hilfe brauchst. Wenn du deinen Schutzengel brauchst. Hinzu kommt, dass jeder seinen eigenen speziellen Schutzengel hat, der ihn Tag und Nacht begleitet. Solltest du die Engel um Schutz für dein Haus und Heim bitten, tue dies vor dem Schlafengehen. Und zwar so. Bitte darum, man möge eine gesunde und liebevolle Energie um dein Haus hüllen. Dann bauen die Engel ein unüberwindbares Kraftfeld auf. Schicke deiner Familie, Angehörigen und lieben Freunden die Engel für den anstehenden Tag, damit sie behütet sind. Auch wenn du in der Stadt oder wo auch immer du deine Einkäufe machst und dein Auto parkst, rufe die Engel, damit dein Fahrzeug geschützt ist und du gute Einkäufe machen kannst. Hast du eine unangenehme Situation, dann rufe die Engel, um von negativer Energie geschützt zu sein. Wenn du dich auf einer Reise befindest, dann bitte die Engel um ihren Schutz für dein Auto und die Insassen, ob Mensch oder Tier. Ein Heer von Engeln werden schützend um dein Fahrzeug fliegen. Die Engel sagen dir, dass sie dich in göttlicher Liebe umgeben. Leider vergisst man das oft, wenn man sich in einer ausweglosen Situation befindet. Dann rufe die Engel und bitte um ihre Hilfe. Sprich mit ihnen. Sie führen dich in voller göttlichen Liebe. Auch wenn du dich verirrt hast. Die Engel geben dir Trost, wenn du traurig bist und dich einsam fühlst. Ganz wichtig ist, dass du nach deiner Bitte um Hilfe immer den Engeln danken sollst. Sag Danke, denn sie helfen dir immer. Und dieses eine Wort, Danke, ist der Lohn für die Engel. Du kannst aber auch mit den Engeln meditieren. Nimm dir einfach die Zeit dazu. Die Engel zeigen es dir. Wenn du meditierst, erhältst du Botschaften und Inspirationen. Je ruhiger dein Geist ist, desto besser kannst du die Engel hören und verstehen. Dann sagst du in liebevollem Fühlen, Danke, Engel, dass es euch gibt. Wie du mit den Engeln meditieren kannst, das sage ich euch das nächste Mal. In Liebe, eure Deria.